dass das Schöne und Drückende nur ein Hauch von Schauer sei, dass das Köstliche, Entzückende, Holde ohne Dauer sei. Wolke, Blume, Seifenblase, Feuerwerk und Kindeslachen, Frauenblick im Spiegelglase und viele andere wunderbare Sachen, dass sie kaum entdeckt vergehen, nur von angeblitztes Dauer, nur ein Duft und Windeswehen. Ach, wir wissen es mit Trauer. Und das dauerhafte Starre ist uns nicht so innig teuer. Edelstein mit kühlem Feuer, glänzend schwere Goldesbarre. Selbst die Sterne, nicht zu zählen, bleiben fern und fremd. Sie gleichen uns Vergänglichen nicht, erreichen nicht das Innerste der Seelen. Nein, es scheint das innigste Schöne, Lebenswerte dem Verderben zugeneigt, stets nah dem Streben. Und das Köstlichste? Die Töne der Musik, die im Entstehen schon enteilen, schon vergehen, sind nur Wehen, Strömen, Jagen und umweht von leiser Trauer, doch auch nicht auf Herzschlagsdauer. Lassen Sie sich halten, bannen, Ton um Ton, kaum angeschlagen, schwindet schon und rennt von dannen. So ist unser Herz dem Flüchtigen, ist dem Fließenden, dem Leben treu und bürgerlich ergeben, nicht dem festen, dauertüchtigen. Bald ermüdet uns das Bleibende, Fels und Sternenwelt und Juwelen, uns im ewigen Mandeln treibende Wind und Seifenblasenseelen, Zeitvermählte, Dauerlose, denen Tau am Blatt der Rose, denen eines Vogels Werben, eines Wolkenspiels Sterben, Schneegeflimmer, Regenbogen, Falter, schon hinweggeflogen, denen eines Lächelns Läuten, das uns im Vorübergehen kaum gestreift, ein Fest bedeuten oder wehtun kann. Wir lieben, was uns gleich ist, und verstehen, was der Wind im Sand geschrieben.